an einen jungen Freund. Ich lese das Vorwort aus Jesaja 40, 30 bis 31. Jünglinge werden müde und matt, und Männer straucheln und fallen. Aber die auf den Herrn harren, kriegen neue Kraft, dass sie auffahren mit Flügeln wie Adler, dass sie laufen und nicht matt werden, dass sie wandeln und nicht müde werden. Mein Freund, in deinen jungen Tagen, da dir die Wege offen stehen und du kein Leid kennst und kein Klagen, ich wünsche dir dein Glück verstehen. Denn das, was du versäumest heute, ist morgen kaum mehr einzuholen. Sei ehrlich, treu vor Gott und Leuten und lass dich nicht von Winden rollen.